Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zur Division 2. Ich bin die Feldwarzen und zeig euch heut ein Regenerationsbuild mit Spezialisierung Überlebensexperte. Ich hab mir das Build ein bissel abgeschaut von einem von unserm Discord. Der hat das gepostet gehabt, mir hat's gefallen, ich hab's nachgebaut. Ist nicht ganz so, wie er's gehabt hat, aber annähernd. Und ja, macht schon Spaß damit zum Spielen. Da bist fast nicht zum Umbringen, also die kann fast keiner liegen, wenn man sich ein bissel, ja, drauf eingespielt hat auf das ganze Ding. Funktionieren tut das, wie ich schon gesagt hab, mit dem Überlebensexperten-Spezialisierung. Dann hab ich die Scorpion mit dabei und die kurze Vector. Die deswegen, weil die von der MP, also am meisten Schaden macht, von die RMP-Zahlen her. Also ich hab's probiert mit der anderen. Ja, gut. Ich bin jetzt mal bei der geblieben. Talent Sadist muss da drauf sein, ja. So, dann haben wir noch drauf die Matador-Rucksack. Perfekt Adrenalin. Wellstone Armory Handschuhe und die kaiserliche Garde ist das da unten, die Knieschoner. Ja, da wünsch ich euch noch viel Spaß beim Farmen. Ich hab's nicht zusammengebracht, so wie ich's braucht hätt. Ja, gibt's leider Gottes nur in der Dark Zone. Lass mich gerne eines Besseren belehren. Ich hab's noch nirgendwo anders gekriegt als wie in dem Dark Zone Teil drin. Dann haben wir die Skills, Wiederbeleber und Schädel. Ja, je höher dass das in der Expertise ist, umso mehr holt's aus. Das Schädel holt schon, ja, da kommen wir da auf Fertigkeitsrang 4 ungefähr hin. Ich erklär das Build dann sowieso noch mal im Detail, in der Detailansicht, oder mal, dass jeder weiß, was für Trümmer das drin sind, komm ich damit klar oder komm ich nicht damit klar. Ja, das dazu. Dann hätten wir noch, ja, eine Abgekühlt-Maske ist das, wenn man die Mod sieht. Die Reitweise Stolz, das ist die, wo Blutungseffekte dann zur Heilung beitragen. Und das drunter ist Brazos de Akrabus oder so ein Scheiß. Picaro-Holster ist das auf alle Fälle. Ja. Jetzt lassen wir ein bissel Gameplay laufen, ein paar Minuten. Und dann schauen wir uns das ganze Ding im Detail an. Ja, das Build ist brutal faszinierend. Ich hab das in der Dark Zone probiert und, also zu viert haben wir gespielt, hat gut funktioniert. Und im Countdown, da kann man sich ja mitten unter die Hunter reinstellen, da fight er nicht recht viel. Also, ein wenig tricky zum Spielen, aber wenn man's heraus hat, ist das Ding echt der Hammer. So, ich hab jetzt die Spezialisierung Überlebensexperte drin. Ich hab's genommen wegs der Elite-Schutz 10 %, was erhöht ist. Deswegen hab's ich genommen und es unterstützt die Gruppe, weil viel Sachen mit Statuseffekte drin sind. Entweder man hat selber oder die Gruppe kriegt was, 15 % höhere Fremdheilung, Munition kriegt man zurück, wenn man einer mit Statuseffekt belegt ist und den umbläst. Also schaut's euch gut an. Ich hab's nicht ohne Grund rein da. Ich hab's auch mit dem Bomber probiert, also mit dem Zerstörungsexperten. Funktioniert auch, aber ist für die Gruppe nicht so unterstützend. Also am besten so, wenn man in der Gruppe spielt. So, ich hab die Vector SBR 9 Millimeter Taktik genommen und die Scorpio, wie man sieht. Sadist ist das Talent, man kann ja jede andere MP auch nehmen mit dem Talent Sadist. Wenn man's draufrollt, ich hab's mit der UMP 45 Taktik probiert. Die ist stärker, aber schießt nicht so schnell. Gefühlsmäßig ist die besser. Ja, muss man halt selber ein wenig umeinander probieren. Die Scorpio, ja, brauch ich nicht erklären. Dann haben wir die Maske von Gila Guard. Abgekühlt, sieht ma, Schaden durch kritische Treffer, Eliteschutz, dann a Matador Mod, Eliteschutz, alles rot. Nach Möglichkeit, ja. Dann hammer die Reitweis Stolz, auch mit Eliteschutz. Was die macht, die Westen, is auch ganz klar, alles, was du anschießt, fangt zu blierten an. Je mehr das um di rumdum blierten, umso mehr hast du Rüstungsregeneration drauf. Also stehst mitten im Rudel drin und ballerst um dich, bist fast net zum Umbringen, weil sich dei Rüstung bis zu 48 % heilt. Ja, dann hammer noch Belstone Armory Handschuhe mit Rüstungsregeneration und Schaden durch kritische Treffer. Hat im Talent auch 1 % Rüstungsgewinnung drin. Das is das Picaro-Holster, allbekannt. Und Kaiserliche Garde, auch mit 1 % Rüstungsregeneration. So, jetzt könnt ma natürlich da auch mit Memento spielen. Muss ma selber a wenig zusammenfünfeln. Ich hab's jetzt so gemacht, is für die Dark Zone und für Countdown perfekt, also. Ja, da hab ich jetzt einfach nur die D50 Überlegensexperte drin, weil sonst kann ma die auch nie brauchen. Jetzt hab ich's einfach so rein da. Und die Waffen, was ma hat, also die MP sollte ungedeckten Schaden drauf haben. Also ich hab's leider net so gekriegt. Schaden auf ungedeckte Ziele sollte die MP drauf haben und das Talent Sadist, leider Gottes, ja, hat sie sich net farmen lassen. Ich werd's weiterhin probieren und dann das vielleicht einmal kurz rein tun. So, dann hammer a bissel Gameplay und wenn's euch gefallen hat, euch das Bild taugt, dann lasst mir ein Like da, nehmt ein Abo und ja, kostet nix, mir hilft's weiter. Wenn net, is auch wurscht, schaut's nächstes Mal vorbei, vielleicht is da nochmal was dabei, was euch taugt. In dem Sinne, einen schönen Tag noch und ja, viel Spaß beim Zocken, eure Feldholzen. Place your consciousness to a area and see there the earth and its many people, upon whom you project this beautiful royal blue color of eternal life. Now move your consciousness up to your pineal gland, and there at the throne, and you seat yourself upon the throne, sustained by the Ja, und für alle, die wo jetzt noch dran geblieben sind, kann schon wieder nimmer schmatzen, is schon wieder alles ganz gestarrt, hab ich das Bild natürlich auch noch im Ganzen drin. Allerdings kommt das jetzt gleich zum Schluss. Ich möchte in dem Sinn noch auf meinen Community-Discord hinweisen. Sind lauter coole Leute, es werden immer mehr und allweil bessere Leute. Und auch ganz viel neue, weil bei uns wird jedem geholfen. So, mein Bild im Ganzen. Schaut es euch an, tat's abfotografieren, baut es nach, viel Spaß dabei. Also, das war's dann auch von meiner Seite. Den Stützpunkt hab ich auch zerlegt oder werd ich noch zerlegen und dann lassen wir's gut sein dabei. Also dann, Servus, pfiat euch und habe die Ehre. Auf Wiederschauen, bis zum nächsten Mal.